Heute bei Lately News hat das Verkeilen der Ever Given im Suezkanal vor fast einem Jahr noch heute negative Auswirkungen auf die weltweite Logistikkette. Und ich hoffe, dass alle zugeschalteten Zuschauer gerade sitzen oder wie 80% der Zielgruppe vom RBB in einer Zelle in Arkham Asylum eingesperrt sind. Aber folgende Nachricht trifft vor allem uns Deutsche bis ins Mark, denn es gibt wegen der Ever Given einen massiven Mangel an Gartenzwergen. Und ich hoffe, du wirfst gerade eine brennende Tonne in das Schaufenster eines Großkonzerns. Oder rächst dich endlich an Batman. Denn anders kann man auf so eine Nachricht nicht adäquat reagieren. Noch mehr gleich bei News. Hier ist Berlin mit den aktuellen Lately News aus dieser und der nächsten Welt. Natürlich auch heute Abend, wie immer mit mir, Florian Streletz. Selbstverständlich bin ich heute Abend wieder nicht allein im Studio, sondern auch dieses Mal werde ich unterstützt von den einzigartigen Lately News Korrespondenten aus allen Ecken der Welt. Ob aus New York, Sydney, Kapstadt oder wieder aus Bielefeld. Oder zumindest vielleicht. Aber kommen wir zuvorerst einmal zu den wichtigsten Nachrichten der Woche und schauen nach Berlin. Als ich vor ein paar Jahren bei Günther Jauch eingeladen war, habe ich sein freundlich gemeintes „Fühl dich wie zu Hause" sehr ernst genommen und ihn sofort in das Gästehaus hinter der ab dann meiner Villa verbannt. Natürlich würde Günther gerne wieder zurück in meine Villa wechseln, aber ich sehe das doch gar nicht ein, dann in eine 1200 Quadratmeter kleine Kaschemme von einem Gästehaus zu ziehen, das nicht einmal Carrera-Marmor in den 8 Badezimmern hat, sondern nur vergoldete Wasserhähne. Will ich in einem Slum leben? Natürlich nicht. Selbiges dachte sich scheinbar auch die landeseigene Wohnungsbaugesellschaft Hovoge in Berlin-Lichtenberg, als sie einfach direkt an ein Haus ein weiteres bauten. Leider direkt an der Fensterseite des alten Hauses, weswegen die Mieter nun den Blick auf ein paar zugemauerte Fenster haben. Trotzdem immer noch eine bessere Aussicht haben, als ich morgens, wenn Günther Jauch in knappen Leggings Yoga in meinem Garten macht. Währenddessen in Köln. Ich bin ein Befürworter der Kampagne "Keine Macht den Drogen". Jedes Mal, wenn ein Mensch in Deutschland deswegen aufhört zu rauchen, exe ich eine Flasche Jägermeister. Schafft es jemand, ein Jahr bei den anonymen Alkoholikern durchzuhalten, lehne ich mich zufrieden zurück und gönne mir eine kubanische Zigarre, die ich selbstverständlich auf Lunge rauche. Ich werde keinen Kehlkopfkrebs riskieren. Sehr viel haben auch ein paar Drogendealer riskiert, als sie versuchten, über 70.000 Cannabissamen zu verticken. Und zwar versendet per Post. Da hat wohl jemand zu viel How to Sell Drugs Online Fast gebingewatcht. Jedenfalls konnte der Zoll in Köln sämtliche Briefe sicherstellen und erklärte, dass man mit den Cannabissamen eine Fläche von rund 10 Fußballfeldern hätte bepflanzen können. Snoop Dogg dazu nur: hey, in dem Fall hätte ich euch gern geholfen, das zu vernichten. Allerdings hätte ich leider dafür so 1 oder 2 Tage gebraucht. Derweil in Vatikanstadt. Sicherlich klingt es spannend, sich mit seinem Formel-1-Boliden durch die Serpentinen von Monte Carlo zu quetschen. Aber würde ein Formel-1-Rennen im Berufsverkehr von zum Beispiel München nicht auch ziemlich anspruchsvoll sein? Oder warum nicht die Tour de France mit der Formel 1 kombinieren? Mal schauen, ob ein Max Verstappen auch so lockerflockig die Kurven hoch nach Alpe d'Huez kommt, wie ein bestimmt niemals in seinem Leben gedopter Lance Armstrong. Oder warum nicht auch mal im Vatikan ein paar Runden um den Petersdom fahren? Dann könnte zumindest auch der Papst die eine oder andere Runde mitfahren. Zum Beispiel in seinem neuen E-Papamobil. Denn sein altes, mit Wasserstoff angetriebenes und Wein als Abfallprodukt entstehendes Papamobil soll demnächst ersetzt werden durch ein cooleres E-Papamobil. Eigentlich sollte das neue Papamobil mit reinem Glauben laufen, aber selbst der Papst glaubt nicht einmal mehr selber an die katholische Kirche. Unterdessen in Blackpool. Oftmals sind Menschen
mit krimineller Energie strunzdoof. Wie zum Beispiel ein Mann, der einen Hai aus einem Aquarium klaute, nur um diesen bei sich zu Hause in der Badewanne halten zu wollen. Und weil der Typ so doof war, wollte er auch gleich mit dem eine Runde gemeinsam baden. Sagen wir mal so, der Hai hat überlebt. Oder wie ein Drogendealer aus Blackpool, der jahrelang von der Polizei gesucht wurde, da er mit Kokain und Heroin handelte. Zudem dealte er über alle möglichen sozialen Netzwerke, die von der Polizei zwar überwacht wurden, aber lange Zeit nicht herausfinden konnten, wer der Dealer in Wirklichkeit war. Bis dieser ein Foto von seinem Lieblingskäse postete mit einem Daumen hoch, also seinen echten Daumen hoch. Und da das Foto noch dazu in 4K hochlud, konnte die Polizei seinen Daumenabdruck in dem Käsebild sehen und ihn damit überführen. Dafür einen Daumen hoch. Aber schalten wir jetzt noch einmal schnell zum Wetter und zu unserem Wetterkorrespondenten Froschi Firlefanz mit der aktuellen Wettervorhersage für die nächsten 3 Tage. Danke, Froschi Firlefanz. Und immerhin bedeutet diese Wettervorhersage, dass es auch in den nächsten Tagen 35 Grad gibt. Also ein fast normaler März. Das waren die Late News, aber keine Sorge, wir sehen uns wieder am Dienstag, dann zur Show. Und nicht vergessen, alles andere da draußen sind nur Fake News.